Und somit herzlich willkommen und hallo zu Folge Nummer 59 von Truck Dealer Simulator. Schön, habt ihr wieder eingeschaltet. Das ist der dritte Versuch mittlerweile, die Folge aufzunehmen. Wir haben es mittlerweile der 15. Juli, Mänti, 5:30. In einer halben Stunde sollte die Folge oben sein. Und ich bin schier am Durchdrehen. Und zwar die letzte Folge, die ich aufgenommen habe. Also ich habe jetzt auch nicht gespeichert, dass ich, falls es abkackt, dass ich wieder dort weiterspielen kann, wo es eigentlich wäre gewesen. Aber ich mache es jetzt zum dritten Mal. Und die letzte Folge hat es eigentlich super aufgenommen, hat mir aber einen Fehler angezeigt und darum habe ich alles abgestellt und wäre aber dann da gewesen, die Folge. Nur, dass sie so endet, dass ich einfach anfange fluchen und mich aufregen und ja. Auf jeden Fall, schön, seid ihr wieder mit dabei. Das ist Folge Nummer 59, habe ich schon gesagt. Und fuck, jetzt weiss ich nicht, was ich alles schon erzählt habe und was nicht. Und ah, ich hasse es. Ja, genau. Ich habe keinen Bock mehr, langsam aber sicher für die Gang zu arbeiten, weil da steht immer, wir sollen unsere lokalen Gang aufarbeiten. Ich weiss nicht, wie lange es das soll dauern. Darum kümmern wir uns heute mal um die Dealer. Weil wir sind ja letztes Mal ein Level auf bei Gang und ja, let's go. Ich weiss nicht, wie viele Level dass wir dort noch rauf müssen, bis wir irgendwie, bis irgendetwas passiert. Ich weiß auch nicht, ob noch irgendetwas passiert überhaupt. Weil, wie gesagt, es wird wahrscheinlich die vorletzte Folge auf einmal für einen Moment. Falls irgendein Update kommt, schauen wir auch weiter. So. Und dann schauen wir mal, was unsere Dealer denn so von uns wollen. Ich fahre auf irgendeinem Kabel rum. Geht gut. Gut, Adrian. Ah, Geld. Stimmt, die haben alle noch Geld für uns. Ah, stimmt, und das habe ich vorhin in der letzten Folge auch schon mal, als ich das habe, das habe ich auch schon mal gemacht. Ihr könnt nämlich jetzt Pause drücken und einen Kommentar schreiben, wie viel Geld das ich von all unseren Dealern, fast allen, weil da der Cordian, unser Lieblingscowboy, will noch ein bisschen Stoff, aber die meisten wollen uns Geld geben und ihr könnt ja mal, der Donald will Stoff, ihr könnt ja mal in die Kommentare schreiben, wie viel, und der Johnny will Stoff, genau. Wie viel Geld das wir jetzt gerade zusammensammeln denn? Schreibt das, wow. Habt ihr das gesehen? Ist schon ein bisschen Sturm geworden. Wie viel Geld dass es total gibt, wenn wir jetzt das ganze Geld zusammensammeln. Und der, der am nächsten dran ist, bekommt immer ein Güezi von mir. Nein, das habe ich nicht wollen. So. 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 Genau, jetzt machen wir das noch ein bisschen schneller. Ah, so. Wenn die Zahlen noch die gleichen sind, dann sind das 1 20, 1 15 und 1 33. So. Viel in unserem Kopf haben. Das sind alle genau. Ja. Sieht gut aus. Und in dem Sinn, let's go, der Hase. Gehen wir doch mal güchseln. Zum dritten Mal. Und er steht nicht am gleichen Ort. Okay. Mist, der steht jetzt da. Vorher ist er hier gestanden. Aber das ist kein Problem, weil wir sind ja schnell unterwegs zu Fuß. Ah, hier, Cordian, mein Freund. Du willst ein bisschen Stoff 20 und 10 und 3. Dankeschön. Schönes Tag. Wir klopfen jedes Mal wieder. Alter, wie das XP gibt, wenn wir in der Nacht dealen. Das müssen wir einfach mehr machen. Also die sind dann alle da am Marktplatz oben. Da gehen wir wieder vorne. Wo sind sie denn? Wo sind sie denn? Ja, hier steht einer jetzt. Johnny. Der hat auch noch 20 bestellt. Hier. Danke dir. Alter, wie das XP hagelt. Das ist ja nicht normal. Da ist noch der Damien. Damien Scout, danke schön. Der Donald müsste noch irgendwo da vorne sein. Two Towers ist zwischen den Two Towers, wer hat's gedacht? Hey Donald! Du hast noch 15 Gramm, gell? Genau. Also. Eure Schätzung, was hier am Schluss drin ist von der Runde. Hä? Ja, let's go. Dann gehen wir mal da hinten. Wer ist da gewesen? Da Morena, glaube ich. Ja, die steht jetzt so komplett am anderen Ort als die letzten zwei Mal. Merci dir, Schätze. Tschüssli. Warte jetzt mal, haben wir da gerade hinten durch irgendwie noch etwas? Nein. Ah, jetzt ist dafür die Gängli für die da hin. Die war vorher hier gewesen. Okay, interessant zu wissen, dass wenn ich das Gänglieferung nicht passt, können wir einfach laden und dann ist sie an einem anderen Ort. Geil. Ich höre ein Funkgerät, das... Oh, der Vogel. Das gefällt mir nicht so. So. Der Adrian ist da eine. Moin, Adrian. Dankeschön, 2600, du bist ein geiler Sieg. Aber das Geld sammeln gibt nicht hure viel XP. He? Es ist einfach schon mehr zu verkaufen in der Nacht, wo übel XP gibt. Machen wir das vielleicht auch noch mal eine Hurti. Gott, der Donald hat mir geklopft, der da kommt zu Tschirk. Ist da noch jemand? Hallo? Wer hat noch Geld für mich? Ah, die da hinten. A, no i ten, miałem przy tym kolesiu powiedzieć. To jest idea, nie? Oni gdzieś tam. Ah, hier, Robin. Wie viel Geld hast du noch für mich? Dankeschön. Und James hat auch noch Geld für mich. Dankeschön. So, also, habt ihr eure Schätzung alle abgegeben und nicht beschissen? Gewonnen hat derjenige, der am nächsten dran ist, an 12.340 Dollar. Herzliche Gratulation. Ich hätte jetzt super fies können sein. Ich hätte jetzt nicht können sagen, sie die Folge schon dreimal aufgenommen und einfach mitschätzen. Und dann sagen, ich schätze 12.340 Dollar. Warum mache ich es nicht? Ich müsste niemandem mein Güte ausgeben. So. Das haben wir alles auch schon mal gemacht. Darum, dann nehmen wir jetzt einfach schnell eins Koffer. Dann nehmen wir den eins Money. Eins bisschen. Dann nehmen wir eins Koffer hier rein, nehmen wir eins Koffer wieder raus, eins Koffer hier rein, nehmen wir den Koffer wieder raus, dann nehmen wir Geld ein bisschen da rein. Dann wir weniger. Ja. Der alte Trick, dass wir mehr Geld in Schaft bekommen, ihr kennt es. Und das muss ich einfach ausnutzen, weil ich finde, in so einem Schäftchen gehen ein paar Scheine mehr, als es hier sonst eigentlich wäre. So. Und ihr seht jedes Mal, das ist ein kleiner Pack, den wir ausnutzen, aber finde ich okay. Jetzt haben wir hier 52'000, da liegen, glaube ich, auch noch 70 rum. Jetzt könnte man echt beim Eddie schnell... Habe ich jetzt vorhin beim Eddie schon bestellt wieder? Ich glaube nicht, he? Das war die letzte Folge. Ja. Bestellen wir doch schnell beim Eddie Fang noch eine Ladung Cocaine. Und zwar können wir jetzt für 21'800 bestellen. Das ist ein bisschen viel. Das ist viel ein bisschen mehr als vorher. Ja, ist okay. Die Bestellung mal abgeben. Schnell warten. Ich hoffe, echt, die Aufnahme schmiert nicht ab, bitte. 2 Stunden 55 und wir bringen dir noch ein bisschen Geld. Eddie. Nämlich von da hinten. Tun wir da schnell unser Göfferli am Boden. Nehmen wir schnell diesem. Bringe horti hier über. Hey Eddie. Schau, da bin ich schon. Hier. Danke, ciao. Haben wir letztes Mal schon für 21.750 bestellt. Okay. Gut. Nehmen wir wieder unsere alte Tasche. Und schauen schnell rein. Genau, den Koffer haben wir noch drin, den brauchen wir nicht. Nicht zwingend. Nicht zwingend. So. Und dann haben wir eigentlich alles erledigt, was ich in der letzten Folge schon erledigt habe. Nur, dass es jetzt noch dunkel ist und vorher wäre schon Tag geworden. Und ja, das ist krass, wenn man etwas dreimal macht, wird man irgendwie schneller. He? So, was machen wir hier noch Schönes? Diesen huren verschiedenen Grassorten, die ich mich einfach todes aufgeregt habe letztes Mal. Gut, wir haben ja eh alles schon gestreckt. Dann. Ich würde sagen, 4 x 50 Gramm müssen wir dann liefern für die Gang. Da bleibt uns fast nicht anders übrig, ausser wir gehen die Kleinen noch abklappern. Und das machen wir so. Alter, was ist das? Hey, seht ihr das? Wie dazwischen heute geflasht ist. Sind wir irgendwie auf Entzug oder so? Was macht das noch? Oder bauen sie jetzt noch eins, irgendwie muss essen und trinken oder irgendwie, hä? So. Hoi. Patrol requested around Two Towers. Over. Genau, um die kleinen Dealer uns kümmern. Ja moin. Sieht er uns? Hey, you. Nein, bitte nicht, ja fast keine Ausdauer mehr. Bitte nicht. Komm, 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 zieh durch. Ich bin in meiner verfickten Wohnung in, du Arschloch! Ah, gibt's doch nicht! Ah. Ja, scheißegal. Fuck you, Mann. Oh. Da, Mann, hier braucht schnell weiter. To all units, possible assault with robbery near the Hier, docks. Arschloch, Over. hier, hey, hier, hier, hier. Da. Dummer Wichser. Hier, kontrollier mich, nimm mich raus. Hu, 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 hu. To all Huh? units, we have an Get trained. aggressive, intoxicated individual on the station. Requesting backup. Ja. Hallo. Willst du mich kontrollieren? Hä? Hier, kontrollier mich, kontrollier mich. Hä? Wie wär's? Jetzt? Jetzt? Hey, Jetzt? you. Jetzt. Do you have anything illegal on you? Okay, you're clear. Arschloch. Wollt ihr mich kontrollieren? Hä? Hier, hallo, hallo. Patrol requested to the eastern slums. Over. Ja. Ist vielleicht das Päckchen gekommen in der Zwischenzeit? Natürlich nicht. Wir sind die ganze Nacht im Knast, das Päckchen kommt nicht in dieser Zeit. Ist klar. Hey, du. So. Dann würde ich sagen, machen wir uns da mal bereit. Wir haben 82 Gramm. Ich weiß nicht. Produkt verpacken. Wenn wir jetzt die schnell in einzelne Päckchen oder habe ich noch wieder viel zu viel? Wir machen mal 50. Weil die anderen haben wir ja auf der anderen Seite. Ah, mehr können wir gar nicht. Okay. Machen wir 50 einzelne und dann beliefern wir heute ein bisschen unsere Dealers. Kann ich da noch mal ein bisschen rauf? Nein. Das ist nicht zu hoch. Gut. Dann halt. Jetzt müssen wir einfach schauen, weil ich keinen Bock auf die andere Seite zu gehen. Also Stink können wir machen. 4 Gramm. Kennel isch glaub och noch bi üs. Hey, ich kenne immer noch nicht die genaue Gebiet. Das könnte schon auf der anderen Seite sein. Stink ist safe noch hier. East Old Town ist safe noch hier. Kennel ist, bin ich eben nicht mehr sicher, aber ich hoffe es jetzt mal. Alter Marktplatz. Stink. Downtown ist dann. Haben wir hier noch? Nein, okay. Gut, das sollte fangen lange. Okay, jetzt noch schnell Angst gehabt, aber die sind, glaube ich, noch. Ja, die sind noch da. Gut, dann ticken wir noch schnell ein bisschen und hoffen, dass die Aufnahme nicht abschmiert. Jetzt sind wir bei 15 Minuten. Ich weiß aber auch nicht, ob es irgendwie auch nach einer gewissen Zeit einfach abschmiert oder was genau das Problem ist. Es ist aber nicht jedes Mal gleich. Es ist mal so, darum habe ich keine Ahnung, was es liegt. Ich finde es auch nicht raus. Hey Leon! Wie viel hast du wollen? 3 Gramm kannst du haben, mein Freund. 1, 2, 3. Danke dir und tschüss. Haben wir hier Frosty, die geile Bibe. Alle Meite. Ja, ich bin die Dealer, stell dir vor, wir haben es schon 100 Mal gesehen. Eins, zwei, danke, tschüss. Dann haben wir den Pico oder Jade. Patrol requested to the eastern slums. Over. Ich bin ein bisschen verwirrt. Ah. Okay. B11 and B12 requested back on the police station. You there. Over. Come here for a moment. He's getting Gewusst, away! ich habe so gewusst. Einfach immer, wenn wir irgendwie etwas dabei haben, He's running away! dann kommen sie Get sonst him! nicht. Grab him! Quick! Scheisse, hätte ins Haus rein sollen. Haus durch, Haus durch. Suspect on the run! Aha. Dumm! Ah! Weil ich nicht zu dieser beschissenen Tür reinkomme. Oh, ist das ein Scheißvolk, Mann. Amüsiert. Ja, dieses ganze Koks und mein. Wo ist mein Geld? Ich habe nur so viel gehabt. Oder haben wir die Wichser noch Geld geklaut? Ah, Mann. Meine 50 Gramm. Ah, Mann. Kann ich die Folge ACAB nennen oder so? Oder werde ich da gesperrt von YouTube? Sir, stop! Carrying Ah. any drugs or weapons? Ich dachte ja, easy. Jetzt machen wir am Tag ein bisschen Business, weil dann werden wir sicher nicht gepickt. All right. Ah, To the eastern slums. Over. Das gibt's doch nicht, Mann. Und jetzt drehen die Kleinen alle durch, weil sie so lange müssen warten, weil wir wieder irgendwie einen Tag in der Kiste sind gehockt. Jetzt müssen wir im Huren geben. Scheisse, Mann. Wir sind schon wieder bei 18 Minuten. Wir haben nur so lange Folgen wollen machen. So, hier, schnell, komm, mach vorwärts. Zack, zack. Jetzt sind wir hier noch 32, ich weiß nicht, ob das langt. Hey, ja, ziehst mal über. So, wie wär's? Komm schon. So. Gespeichert haben. Hätte ich mal gespeichert, dann könnte ich jetzt laden. Scheiße, Mann. Ah, Mann. Wir haben so am Durchsäckeln hier, habe ich vorhin noch so gedacht, ich noch schnell. Hey Jade. 2 Gramm. 1, 2. Danke, tschüss. Sorry, keine Zeit, muss pressieren. Du Wichser, hast es vorhin genommen. Irgendwo, irgendwo. Wo ist der Pisskopf? Hä? Ist der dort? Dort zwischen? Ja, schon. Ah, hier steht der Biku. Biku! Siech. Eins, zwei, oh, tschüss. Willst du mich verarschen? Ah, ich habe ihm zu wenig gegeben. Ich habe gedacht, was, Qualität ist denn nicht genug gut. Zu wenig habe ich ihm gegeben. Entschuldigung, sorry, Biku. Alles gut, ich wollte nicht über das Nest abschließen. So. Dann haben wir Matthew dort hinten und die anderen drei zu Kennel. Ja, da gehen wir zuerst schnell über. Aber bitte, schau den Vogel. Aber bitte das mal ohne Cops. Es ist schon wieder so, dass das. Moin, Charlie. Und weißt du das für 3 Gramm? Der ganze Scheiß für irgendwie 3 Gramm zu verteilen. Danke, Charlie. Sorry, keine Zeit. Die anderen warten. Hoi, Paul. Der Pole, der Walker Pole. Danke. Und die Valentina Bong. Hat auch noch 4 Gramm. Danke, Valentina. Tschüssli. Da probiere ich, glaube, zum 100. Mal drüber zu kommen und schaffe es nie und lehre es auch nicht. Oh Gott. Komm, ich will den noch arbeiten, bevor es die Aufnahme wieder abschmiert. Lauf, Forrest, lauf! Ich habe schon gedacht, der steht hier mit auf der Straße und wartet auf uns. Drecksloch. Hier, der Matthew. Matthew. Auch noch 2 Gramm. Gönn dir, mein Freund. Nice. Okay. Und dann würde ich nämlich sagen, ist es das gewesen für heute, bevor es die Aufnahme abschmiert. Ich springe jetzt noch schnell zurück in meine Hütte. Ui. Da, Cowboy-Hut, da müssen wir etwas geben. 1, 2, 3, gönn dir, mein Freund. Und der sieht auch lustig. Der sieht aus wie der Paul von vorher. Nicht? Man kennt es, auf der Straße rumlaufen und Kokain verschenken. Mach im Real Life auch immer, einfach für die XP. Hast du noch etwas? Oh. Yeah. Box ist für alle da. Kann sein, wenn man ihm mehr gibt, dass es mehr XP gibt. Einfach mal einmal ein Kilo. Gut. So. Genau. Und dann wär's es gewesen. Ich speichere jetzt. Und wenn die Folge nicht ist, dann drehe ich durch. Speichere jetzt. So. Und im Moment läuft alles noch super. Und dann sage ich merci viel mal fürs Zuschauen. Sorry, dass die Folge wieder ein bisschen mit Verspätung ist rausgekommen heute. Ich kann es leider nicht ändern. OBS regt mich einfach nur noch auf. Weil bei der ersten Aufnahme hier, beim ersten Versuch, habe ich mich noch darüber gefreut, wie super das alles funktioniert jetzt. Jetzt funktioniert es auch und darum sage ich merci vielmal für 59 Folgen Drug Dealer zu schauen und wir sehen uns in der nächsten, wahrscheinlich letzten Folge für den Moment Drug Dealer. Wir sehen uns morgen. Bis gleich, Timo G. Ah, und wenn es euch gefallen hat, lasst ein Like da und ein Abo da und ihr wisst, wie es läuft. Bis gleich, Timo G. Ciao.